In deinem Buch gibst du so viele Erinnerungen wieder, wo ich mir denke, boah krass, ich könnte mich da sicherlich gar nicht mehr dran erinnern, weil du hast eine Menge erlebt. Wie hast du diese Erinnerungen wieder nach oben beschworen, sag ich mal? Oh, ich bin so froh, dass du das sagst, ehrlich gesagt, weil ich bin so das... Moin, moin, Hamburg, meine Perle, ich mag dich so derbe gerne, deine...